Überall riecht es streng nach Sand und soweit das Auge reicht, nur Wind. Das ist die Matahari-Wüste westlich des Limpopo-Flusses. Doch was auf den ersten Blick lebensfeindlich und unwirtlich erscheint, zeigt uns bei näherem Hinschauen ihr freundlicheres Gesicht. Die Wüste lebt. Aus Richtung Ruanda belfert eine Heckler und Koch über die Ödnis. Eine Herde Freischärler schlichtet dort interne Führungsansprüche hinterm Horizont. Unerbittlich liegt die Sonnenglast auf der Sandwüste. Was für ein reiches Land. Nur noch Zement im Verhältnis 1:5, ein ordentliches Gewitter und alles hier wäre schönster Beton. Aus dem dornigen Akaziengestrüpp keckert ein Buschmann. Diese kleinen hellbraunen Menschen haben sich farblich perfekt an die Wüste angepasst. Ähnlich wie der schwarze Bantu an die dunklen Straßen Johannesburgs. Der Vögel, muntere Schar, bevölkert natürlich auch den Luftraum über der Matahari. Denn so kalkuliert der Vogel, Himmel ist Himmel. Da ist es gleich, ob da drunter das pulsierende Autobahndreieck Walsrode liegt oder die nackte afrikanische Krume. Beim Landen allerdings merkt der Vogel, dass der ihn ernährende Wurm die Sache ganz anders sieht und lieber zum Beispiel in Deutschland lebt. So kommt es, dass so mancher Piepmatz, wie etwa der Vogel Strauß, flugunfähig und depressiv in der Wüste rumsteht. Es ist Mittag geworden. Die Sonne ist auf 12 Uhr vorgerückt und alles Leben verkriecht sich bis zu den kühlen Nachtstunden unter Steinen oder versosteten Landrovern. Da wird es auch für den Tierfreund Zeit, Abschied zu nehmen von dem Meer aus Sand. Und mit dem Mittagssalut der anrückenden Regierungstruppen die Biege zu machen. Ja, die Wüste lebt, liebe Zuhörer.